Am 30. März gab es bei uns Nachwuchs bei den Bärenstummelaffen. Es ist ein kleines Mädchen, die Makeni. Ist mittlerweile das dritte Jungtier. Die Quako ist schon eine erfahrene Mutter. Sie hat schon zwei Jungtiere eben geboren. Der Togo ist hier hinten. Der ist jetzt ein bisschen über ein Jahr alt. Und die Mali ist schon 2 Vierteljahre alt. Genau, ist schon eine erfahrene Schwester und möchte sich auch jetzt schon um das Jungtier kümmern. Sie durfte es auch schon mal halten und ein bisschen rumtragen. Aber hauptsächlich kümmert sich die Quako noch drum. In Zukunft können wir uns dann noch über mehr Action freuen in der Anlage. Man sieht jetzt ja schon immer, dass Mali und Togo ganz viel miteinander spielen. Und ich schätze mal, so in 2, 3 Wochen wird es die kleine Makeni ihre ersten Gehversuche machen. Und dann werden die zu dritt in der Anlage rumtollen. Man sieht ganz schön, das Vertrauensverhältnis ist sehr gut bei uns. Das heißt, wir konnten auch sofort nach der Geburt reingehen, schauen, ob mit dem Jungtier alles in Ordnung ist. Konnten dann auch gleich sehen, dass es ein Mädchen ist. Und genau, dann haben wir sie Makeni getauft, nach einer Stadt in Sierra Leone. Bärenstummelaffen kommen in Westafrika vor und da passt es dann so ein bisschen dazu. Bärenstummelaffen kommen in Westafrika vor und sind dort in der Wildbahn eben stark vom Aussterben bedroht. Auch in den Zoos gibt es nur sehr wenige. Man sagt, so circa 40 Tiere sind es immer rund. Und umso schöner ist natürlich, dass wir uns jetzt wieder über Nachwuchs freuen durften. Quako, möchtest du das Jungtier mal zeigen vielleicht? Quako, möchtest du es haben? Man sieht ganz schön, das Jungtier ist jetzt an der Zitze und trinkt. Eigentlich ist es ständig am Trinken. Super Zeichen.